Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Call of Cthulhu auf Pelzig und meine Playstation macht gerade wunderliche, lustige Geräusche. Ja, wir sollen mit der Witwe Sanders sprechen. Das heißt, wir müssen erstmal an den zwei Zimmer vor allem, an den zwei Mannequins vorbei. Moment, war da hier nur noch jemand? Nö, nur ein Grammophon. Ja, allmählich wäre ich auch paranoid. Nee, einen Drink nehmen wir nicht. Definitiv nicht. Ich will kein versoffenes Wrack spielen. Deswegen, wir gehen zur Witwe Sanders, oder? Wohnsitz der Sanders, Kapitel 6. Pierce, Colton und Bradley beschlossen, den Fall Sarah Hawkins gemeinsam zu lösen. Sie haben eine neue Spur, der sie nachgehen. Francis Sanders, ein Kunstsammler und Freund der Malerin, die direkt vor Pierce starb. Der Detektiv geht zu dessen Haus, um mit seiner Witwe über den Schlurfer zu sprechen, den der Mann vor seinem Tod erwähnte. Sieht jo ganz reizend aus hier im Wohnsitz der Sanders, so mit diverse Genie in Tier-Menschengestalt, diverse Vitrine, wo Zeug drin ist. Ich glaube, da sind auch noch ein paar Felsenreliefs an der Wand. Also, das ist so ein klassischer Kunstsammler, wo wahrscheinlich nach dessen Tod irgendwie aller Besitz ins British Museum übergangen ist. Also es kann nur urig werden. Na gut. Prepare yourself, Wahnsinn betreten. What can I do for you, sir? Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? You may. However, before we go any further, please know that my husband died yesterday. That is precisely what brings me here. Na klasse, Cat ist auch hier. Look who's here. You know each other. We met briefly. Time enough to iron out a few matters. The Ja, main thing is that we understood one another. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. ist mein Job. I bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating Francis' death. Why? Who hired you? I spoke to Francis before he died. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Natürlich. Baker. This way, Mr. Pierce. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. Muss wohl so sein, ja. Schauen wir mal, wie wir das lösen können. May I inquire as to when you had the opportunity to talk to my husband? Yesterday, I met him at the hospital. He spoke to me about Sarah Hawkins. Oh, of course he spoke to you about her. That's all he talked about. Sarah Hawkins and her paintings. Na klasse. Bisschen Please besessen der forgive my Mann, ne? tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. Ja, You, on the other verständlich. hand, a perfect stranger, were able to see him and even talk with him the day he died. How was he? Were you present when he had this attack? What happened? Es ist wohl auch besser, dass sie ihn nicht gesehen hat, weil so wie der war mit seinem Äugli raus, ne? Nicht so schön. Psychologie-Profi. Sie müssen sich nicht schuldig fühlen. Er starb schreiend direkt vor meinen Augen. Sehr sensibel. Ich war nicht mehr da, ich war nicht mehr da, als es passierte. Sie nehmen es ziemlich gefasst auf. Na, probieren wir es mal. What happened to your husband is terrible, Mrs. Sanders. But from what I saw, it was inevitable. The man I met yesterday had lost his reason. He suffers no longer, if you would allow me such a platitude. Of course. Dies wird dein Schicksal verändern. Thank you for your kind words. Okay. Nobody in that hospital would have deigned to speak them to me. However, it will require more than that to soothe my mind. Das ist klar, aber I need schön, to dass es ein bisschen understand. beruhigen konnte. How could this happen in a reputed institute?
And right before your eyes. Das hat einen super Ruf, das Did you not do Institut. anything to help him? Okay, tut mir leid, aber ich hatte nichts damit zu tun. Redegewandtheit. Der wahre Schuldige ist Fuller. Ich habe ihn nicht dorthin geschickt. Tut mir leid, aber ich hatte nichts damit zu tun. Probieren wir es mal mit Eloquenz. It's terrible what happened to your husband, but I had nothing to do with it. I was injured, and I came across him in the hospital quite by chance. Injured? Well, I'm delighted to see you in such fine fettle, Detective. Not everybody enjoyed such a prompt recovery. I suppose Fuller does do miracles now and again. Luck is obviously very kind to you. Oh, I'm tired, Mr. Pierce. I would be grateful if you could tell me what you expect of me, and then leave. Ich kann man die Fragen nicht wirklich angucken. Allein schon dieser Topf, den die du als Frisur aufgekriegt hat, von dieser schrecklichen Unreal Engine Grafik, dieses halb modellierte Gesicht, was eher wie ein Lehmklumper aussieht. Also das ist ganz, ganz schrecklich anzugucken. Es tut mir echt leid, aber die Grafik von der Persona, die lässt sehr stark zu wünschen übrig. Woher kennen Sie Sarah Hawkins? Was tut Cat hier? Hat er von einem Schlurfer gesprochen. Did your husband talk to you about Sarah Hawkins' visitor? A shambler, to use his precise terms. Well, you can't imagine that's all he talked about. Na It's klasse. exhibited at the center of the gallery. No better place for the painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Nett. Hold on. The Shambler is a painting by Sarah Hawkins. Who else to paint such horrors? Take a look for yourself, if you feel so inclined. It is muss my ich hier only wohl, ne? lead at this stage. I suppose I have nothing to lose. Then you have paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. But if you're so eager to see it... Thank you, Mrs. Sanders. Okay, I neue won't be long. Person entdeckt, Irene Sanders. Warum habe ich nur das Gefühl, dass das Gemälde irgendwie absolut widerwärtig wird für uns? Okay, einen Charakterpunkt habe ich auch noch gekriegt zu dem. Das ist doch gar nicht mehr so übel. In was wollte ich dann reinstecken? Ja, das ist nicht so gut. Entdeckung haben wir schon noch 4. Redegewandtheit und Psychologie könnte ich noch hochpushen. Okkultismus geht nicht, Medizinkunde geht nicht. Dann müssen wir mal gucken, wie wir das irgendwie lösen. Tja, in Stärke könnte ich natürlich auch noch was reinpumpen. Ich befürchte aber, dass Psychologie gar nicht mal so schlecht wäre. Verstand. Erschüttert sind wir immer noch. Der Tod von Francis Sanders. Das ist wahrscheinlich das alles, was ich schon in der letzten Episode so vorgelesen habe. Da ist er wieder, der Eugli. Dr. Fuller, den kennen wir aber schon. Hier. Irene Sanders, Alter 41, Tätigkeit keine. Es ist eindeutig, dass sie Sarah Hawkins für den Tod ihres Mannes verantwortlich macht. Unverständlich ist aber Irene Sanders Mischung aus Trauer und Gefühllosigkeit. Sie scheint ihren Mann schon lange vor seinem grausamen Tod in den Gewölben des Riverside-Instituts aufgegeben zu haben. Super. Bei Orte haben wir auch noch hier Keller des Riverside-Instituts. Ja, das hatten wir schon beim letzten Mal. Und bei Wissen haben wir bestimmt noch ein paar Sachen vom letzten Mal. Ja, genau. Geschichte der Medizin im 19. Jahrhundert wahrscheinlich wieder. Okay, gucken wir uns doch mal ein bisschen um. Breviarium der Medizin, Buch 2. Dieser zweite Band in der Reihe deckt von Gasödems, von Gasödemen bis Kriegsnephritis alles ab. Neben einer präzisen und detaillierten Studie für dieses Buch fortschrittliche Theorien auf. Die unglaubliche Komplexität dieses Werkes beschränkt die Leserschaft auf medizinische Experten. Okay. Dafür hat es einen kleinen Fortschritt gegeben, Medizinkunde, wieder 2%, kennen wir ja. Oh. Très schick. Das sieht aus wie Irene Sanders, ne? Mit dem, was er trägt. Ja. Wunderschönes Gemälde, wie man sich das von seiner Frau wünscht, ne? Scheint eine liebende Ehe gewesen zu sein. Okay. Ja, ich gehe einfach mal bei ihr ins Haus und fange einfach mal an, irgendwas zu spielen. Ah, nicht schlecht.
Ja, okay, ich glaube, das bringt uns nicht großartig weiter. Wenn, dann müsste das irgendein Rätsel sein, was ich noch nicht kapiert habe. Did she really care for him after all? Ablehnung schreiben. Sehr geehrte Dame, ich bestätige den Empfang Ihres Schreibens, indem Sie den Leichnam Ihres verstorbenen Mannes verlangen. Leider muss ich Ihnen mitteilen, dass ich Ihnen seinen Leichnam nicht aushändigen kann. Bei seiner Einweisung unterzeichneten Sie eine Einverständniserklärung, die mir erlaubt, den Körper nach eigenen Ermessen zu beseitigen. Ich möchte Ihnen mein tiefstes Beileid aussprechen. Thomas Fuller. Gezeichnet die Arschgeige. Alter Falter. The day the Shambler came into the Sanders' lives. Okay, links der Francis, als er noch bei klarem Verstand war und noch nicht in eine Zwangsjacke ohne Aare geguckt hat. Dann Sarah Hawkins und Irene. Und das Bild ist ja immer ultra verstörend, einfach nur offen die Gosch. Ein Foto von Sarah Hawkins neben Sanders. Sie müssen sich wohl nahe gestanden haben. Ja, vor allem neben Irene Sanders. Huch, das können wir hier Rekonstruktion auch machen. Okay. Gönnen wir uns doch mal den Spaß, oder? Hoch. So. So, ja, gönnen wir uns doch mal den Spaß einer Rekonstruktion. A House of Artists. Mhm. Ja, aber das hat damals ja eigentlich mit der Zukürzung gute Ton, wenn man kultiviert war, dann hat man auch durchaus ein Klavier im Haus gehabt. Das versteht sich von selber. Das war ja auch bei Hawkins im Prinzip der Fall. Nur, dass es Hawkins ihr Klavier offensichtlich nie benutzt haben. Alter, diese Bilder von Irene Sanders sind unglaublich verstörend. Okay, die Räumlichkeiten kann ich hier nicht verlassen. Hier auch nicht, oder? Nee. Okay, da muss es hier einfach noch Zeug geben, ne? Was ich zum Rekonstruieren verwenden kann oder auch nicht. Tasse Tee? Oder was ist das? Ja, Tasse Tee. Ah, hier. Psychologie. Francis Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends, even? Wisst ihr, Teufel. Ich meine, das ist ja auch eine junge, relativ gut aussehende Frau. Vielleicht hat er sich auch ein bisschen mehr erhofft. A House of Artists. Dann ist hier noch was. Ermittlung. Sanders' accession register. He wrote beside the Shambler. Finally. What did Sarah Hawkins fear so much that she didn't want to sell the painting? Vielleicht war es das Gemälde, was sie im... Vielleicht war es das Gemälde, was sie in ihrem Pentagramm gezeichnet hat und wollte das Ding eigentlich... Francis Sanders hat ja gesagt, das sei kein Beschwörungsritual, sondern ein umgekehrtes Beschwörungsritual. Vielleicht wollte sie die Kreatur wieder einsperren und die war nicht komplett eingesperrt. He finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? Pfui Teufel, Shambler! Okay, da können wir auch nochmal Psychologie bei ihr und bei ihr auch. She first refused to sell the painting. How did that make her feel? Ich befürchte tatsächlich, dass meine Theorie so ist, wie ich's glaub. She despises Sarah Hawkins, but it's the painting she truly hates. Why? Das ist eigentlich schon echt geil gemacht. Und okay, so hat er wohl ausgesehen, als er noch dabei war. Da brauchen wir wahrscheinlich Okkultismus, ne? The Shambler. I need to see it. Neuer Hinweis entdeckt bei den Sanders. Sich einfach mal die Aare ausgerupft, weil er sich das Gemälde zu oft reingezerrt hat. Ist das ekelhaft. Okay, Hinweise. Bei den Sanders. Stellt man die Information von Francis Sanders und dessen Ehefrau gegenüber, lassen sich die Ereignisse rekonstruieren, die zur Einweisung von Sanders führten. Alles deutet darauf hin, dass sich Sanders und Sarah Hawkins sehr nahe standen. Sie waren mindestens durch das Interesse des Sammlers an den Werken der Künstlerin verbunden. Wahrscheinlich gab es aber eine gewisse Freundschaft zwischen den beiden. Belegt wird das durch die wiederholte Weigerung von Sarah Hawkins, den Schlurfer zu verkaufen. Entgegen aller Erwartungen übergab sie das Gemälde dann doch als Geschenk. Okay, nicht mal gekauft. Verstärkt auch die Theorie, dass mit dem Ding was nicht stimmt. Die Gefühle, die Irene Sanders gegenüber Sarah Hawkins noch immer hegt, stammen offensichtlich daher, dass sie die Künstlerin verantwortlich macht.
Kurz nachdem Sanders das Gemälde erhalten hatte, verfiel er dem Wahnsinn. Mhm. Cool. Gut, das war's dann soweit. Ach, ja, 15 Minuten haben wir immer noch verbraucht. Ich würde was sagen. Nase Rivla. Wir gucken uns sonst noch hier um. Was es da noch Schönes gibt. Okay, da ist ein Grammophon oder... Ah, das ist so... Gaspard Standard... Was ist das? Phonograph? Ich glaube, Phonograph ist das. Ja, da kann man dann tatsächlich auch sowas wie Vorläufer von der Kassette abspielen. Das sind so Messingröhre, die als Tonbandträger tatsächlich gedient haben, als sehr früher. Ah ja, sowas. Let's see what this cylinder has to say. Genau, in so einem Walzer. Genau, sowas war das. Eine Tonaufzeichnung, die Francis Sanders von seiner Frau Irene überlassen hat. Genau, das sind so allererste Tonträger gewesen früher. Okay, da geht's auch noch wo hier. So. Hören wir uns mal an, was er zu Sarah hat. Irene, I made a mistake. Eine Kunstsache dafür. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Pay somebody to do it. He's inside my head. I see him behind my eyelids. Each time I shut my eyes. I can't take any more. I can't hold him back. Forgive me. That accursed gallery. Those accursed paintings. That accursed Sarah. Ja, das scheint ja auch ein riese Trost für die arme Frau gewesen zu sein, die sowieso schon ziemlich down ist, ne? Francis Sanders Walzer. Irene. Nee, ich... I made a mistake. Nein, ich will das nicht nochmal. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter. Okay, mir nix... Except to Okay. burn everything. Ach, I Mann. never had the courage. Pay Nicht somebody. besonders schön. He's inside my head. Ja, da hätten wir hier noch was. Da können wir auch noch wo hingehen. Behind my eyelids. Army Sau. Einfach nur Army Sau. Der wollte einfach nur Bilder haben. Diese moderne, verstörende Bilder von Sarah Hawkins, was wohl im Zeitgeist da entsprochen hat. Und mal was Verschreckendes Neues war in der Kunstszene. Und tja, da hat er es dann bezahlt. Okay, da kommen wir mal nicht durch. Ja, eigentlich ist das wirklich eine ganz Army Sau, der Francis Sanders. Ist das wieder so ein Schäm-dich-Schrank zum Verstecken? Da kommen wir noch wo hier. Ne? Ah ja, da ist Cat. Okay, das ist dann das Büro von ihm. Da sind wir wahrscheinlich auch richtig. Lass mich rote Schlaftablette. I could use one of those. Ja, ich fand diese Schlaftabletten im Haus der Sanders. Wurden sie Francis oder eher Irene Sanders verschrieben? Tja, anscheinend benutzt hier jeder Schlaftablette. Das ist äußerst auffällig. Strange. For months, Sarah Hawkins refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. Lieber Francis, ich bitte dich, die Hoffnung aufzugeben, jemals dieses verfluchte Gemälde zu besitzen. Wenn du unserer Freundschaft auch den kleinsten Funken Bedeutung zuschreibst, dann erspare mir die Last der Schuld. Ich kann nicht die Schöpferin deines Untergangs sein. Ich bitte dich, mein lieber Freund, vergiss den Schlurfer. Deine Freundin Sarah Hawkins. Tja, und zum Schluss war es wahrscheinlich für ihr Familie Gefahr und dann besser der Freund, der Familiefreund als ihr eigene Familie. A strange Amerindian pendant. Ein altes Amulett, vermutlich indianischen Ursprungs. Ich frage mich, welchen Zweck es wohl hatte. Wahrscheinlich auch so eine Art Traumfängerzeug, ne? Okkultismusfortschritt. Okay. Oh, jetzt sind wir schon bei Okkultismus-Profi. Okay. Nicht schlecht. So, was haben wir denn hier noch? Aha. Ah, da ist ein Buch. Kann sich nicht verstecken von mir. Dissertation über eine Anatomiefrage. Eine gebundene Ausgabe einer studentischen Arbeit. Obwohl die Beobachtungen relevant sind, fehlt die Expertise eines erfahrenen Arztes. Mit den gestellten Fragen können wir uns aber neue Wege vorstellen, die menschliche Anatomie zu erforschen.
Medizinkundefortschritt. Ja gut, Dissertationen liefern ja eigentlich einfach nur eine Grundlage dafür, dass die Person geeignet ist, in der akademischen Welt als Doktor Fuß zu fassen. Sei das jetzt medizinisch oder sei das jetzt als Dr. Phil in einer Geisteswissenschaft. An old diary. Tagebuch der Frau vom Reverend, Band 3. In dieser Ausgabe geht es um Reverend Wickwoods Gemeinde. Seine Frau beschreibt ihre Sorgen über die seltsamen Träume, die die Gemeinde des Reverends seit ihrer Ankunft heimsuchen. Einige Mitglieder der Gemeinde und auch ihr Ehemann begannen von ihrer Vision eines von Gott gesandten Boten zu sprechen. Sie hat Angst, dass sie das gleiche Schicksal erleiden wie der verlorene Stamm. Okay. Oh, Stärke. Aufgeoxt. Was ist drin? Ein Schlüssel zur Sanders Galerie. Okay. Tja, Galeria Kaufhof, ich freue mich drauf, ne? Was haben wir da noch? Das Buch lesen. Ja. Klar. Ui! Das wird ein Schicksal verändern. Trophäe erhalten in Kupfer jenseits der Realität. Malois Bestiarium. Der Bestienhammer, beziehungsweise der Monsterhammer. Oh, da ist auch das Zeichen, womit sich Francis Sanders versucht hat zu schützen auf der rechten Seite. Es ist eine Art Lexikon monströser und unbekannter Kreaturen. Langsam fange ich noch an zu glauben, dass sie wirklich existieren. Oh, ich glaube, dass, weil das mein Schicksal verändert. Ich habe das Gefühl, dass Okkultismus für unseren Verstand nicht gerade zudringlich ist. Es hieß ja auch ganz am Anfang, wenn ich wahnsinnig bin, ist das eine Gnade, mögen die Götter all jene Menschen bemitleiden oder all jene bemitleiden, die bis zum bitteren Ende bei klarem Verstand bleiben. Ich glaube, je mehr er in Okkultismus erfährt, desto eher glaubt er das auch und ist auch anfälliger für Wahnsinn. Gegenstand erhalten, Malois Bestiarium, Band 2, Okkultismus, ach Fortschritt. Na, großartig. Ja, ich habe das Gefühl, mir wären wahnsinnig zum Schluss. Wenn es so ist, dann sei es drum. Ich versuche ja alles an Gegenstände zu finden, die ich kann. Aber ich habe das Gefühl, dass Okkultismus und diese Malois Bestiarium-Dinger für unseren Verstand nicht gerade sehr zudringlich sind. Ah, du gehst dann zur Galerie hier. Und hier können wir noch mit Cat sprechen. Aber ich würde sagen, ihr liebe Leute, da ich heute hier den ganzen Tag eigentlich nur im Sanders Anwesen unterwegs war, sehen wir uns übermorgen wieder zu Let's Play Call of Cthulhu auf Pelzig, wo wir dann noch mit Cat sprechen und uns dann der Galerie zuwenden. Und ich habe das Gefühl, dass dieser Schlurfer oder Shambler für unseren Verstand nicht gerade zuträglich wird und dass der immer noch in dem Gemälde drin sein könnte. Wir werden sehen. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder zu Let's Play Call of Cthulhu auf Pelzig. Ayan. Yankee.